Willst du das Frühstück einläuten? Da simst schon wieder jemand. Der Pixi ist ein Spaßvogel am frühen Morgen. Jawohl, jawohl. Gott, mich kippt die Wurst in den Nacken. Emma, wo gehst du denn hin? Magst du das Pixi-Konzert nicht hören? Mö, gehst du runter von deinem Sonnenplatz? Aber ich glaube, auf der Couch ist voll Emma. Ziemlich voll. Sollte es vielleicht wieder auf den Wessel gehen. Oh, guck, der Pixi hat schon wieder die Glocke geschreddert. Pix, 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 du stürmisches Ding. Soll ich sie wieder aufbauen für dich? Mach ich mal. So, hab deinen Spielplatz wieder heile gemacht. Jetzt möchtest du lieber Butter essen? Pix, Bär. So, und du? Geht's noch spielen? Geht's noch spielen? Oh, hier ist heute morgen wieder was los. Mönchow, Mönchow. Psch, Psch. Guten Morgen! Psch. Mönchow, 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 Möchow, Möchow. Vielen Dank.